Servus Leit, was geht ab? Da ist euer Sumo King und schön, dass ihr wieder vorbeischaut zum neuen Motovlog von mir. Und zwar, es ist einfach genau die Jahreszeit, wo ich einfach abgrundtief hass. Und zwar, ich bin heit in der Früh in die Arbeit, weil ich Frühschicht also hab. Also muss ich quasi um 6 Uhr anfangen. Also fahr ich quasi um, ja, 5:30 circa, fahr ich von daheim weg. Ja, und sie fährt jetzt da noch so aus mit ihrem Fiat, hä? Jawohl, Alter. So gefällt mir das. Nicht vom Fleck kommen, aber ausfahren, genau, das sind die Richtigen. Mein Gott. Auf jeden Fall, 5:30 bin ich ungefähr von daheim fort. Und heit war's erste Mal, dass ich e Winterjacken und e lange Hosen angehabt hab. Ey, ohne Schmarrn. Ich hab einen Hass. Weißt, und jetzt hat's wieder 26 Grad. Jetzt hab ich einmal mal wieder mein Sommergewand an, weil's einfach so dermaßen heiß ist. Weil's einfach so dermaßen heiß ist und in der Früh hat's gefühlt 1 Grad. Ja, ich hass Übergangszeit, hass ich richtig. Und vor allem, du kannst ja kaum mehr Motorrad fahren, weil mit den ganzen Maishäckseln liegt so viel auf der Straße, es ist grausam. Also wirklich, weißt, du denkst dir so, ja, fahr in Kurven eine, also wenn sie sagen, Straße ist frei, fahrst in Kurven eine, liegt Dreck auf der Straße, wirft's dich. Jetzt ist halt der Spaß am Motorradfahren nimmer so da, weil einfach Straßen auch so dreckig sind. Und einfach so viel Maishäcksel und Bulldogs und Silieren und Maishäckseln und Grashäckseln. Ja, moin, Grashäckseln. Einfach, wisst ihr, man muss jetzt einfach noch mehr aufpassen. Und das ist auch ein Grund, warum dass ich sag, mir gelangt's einfach von 4., what the fuck, von 4., von 1. April bis im Oktober, bis zum 31. Oktober zum Fahren, weil dann im März ist halt das Gefährliche, weil die Autofahrer einfach nicht realisieren, dass wieder Motorradfahrer auf der Straße sind. Und was mich auch noch nervt, ist einfach, was einfach Solz dran, und wenn Solz gestreut haben, fahr ich nicht. Sprich, es muss halt erst einmal Vollgas regnen und dann muss schön werden. Und meistens ist es ja so, unterm Tag regnt's und dann denkst du so, ja moin, Alter, morgen, wenn's schön wird, kann ich Motorrad fahren, der sagt morgen, keine Ahnung, 10 Grad oder so. Ist zwar auch kalt, aber er sagt schön. Und dann über Nacht gefriert's wieder, dann ist wieder Solz dran, dann ist es wieder vorbei. Und dann liegt Steine auf der Straße und Solz und die Autofahrer sind nicht aufmerksam und drum bin einfach ich einer. Von 4. bis 10. ist zwar jetzt wahrscheinlich 2 Monate kürzer, wenn die mehr fahren können, aber mir gelangt's. Ich nutze dann einfach Vollgas im Sommer aus, ich fahr dann einfach jetzt, wenn es schönes Wetter hat, und bin viel unterwegs und das gelangt mir dann. Und ja, es ist halt einfach jetzt eine blöde Zeit mit dem ganzen Übergangswetter. Mei, wenn's einmal Winter hat, dann bist du auch gewöhnt, dass du dich warm anziehst und dass draußen minus 40 Milliarden Grad hat und dass es schneit und stürmt und hagelt und was weiß ich nicht alles. Aber jetzt, was, jetzt hat's 25 Grad. Dann wart jetzt, weil wisst ihr, jetzt ist 3. Man muss das schöne Wetter jetzt einfach ausnutzen, das geht nicht anders. Und ja, jetzt ist wieder schön. Ab 5 wird's wieder finster oder, ja, jetzt 5 nicht grad unbedingt, aber 6, sagen wir 6, wird's dann auch schon langsam wieder finster und kalt. Und dann hat's morgen in der Früh wieder minus 10.000 Grad. Ja, aber morgen ist ja wurscht, aber es geht einfach ums Prinzip, Leute. Ich übertreibe ein bisschen maßlos, aber es geht einfach ums Prinzip. Und hinter mir fährt der Harley-Fahrer. Ja, chillig. Man muss einfach das Wetter jetzt noch ausnutzen. Und ich will jetzt einfach nur schauen, dass ich noch ein paar schöne Videos zusammenbringe, damit ich was hab. Ja, wirklich, ich hab schon, also ich bin echt froh, also ich muss echt sagen, für das, dass ich so spät angefangen hab, ist echt erstaunlich, dass ich einiges an Videomaterial zusammengesammelt hab, mein Gott. Und das ist einfach schön. Es ist wirklich schön, dass ich, obwohl dass ich jetzt auf so kurze Zeit Videos produziert hab und aufgeladen hab, jetzt stellt euch das mal nächstes Jahr vor. Ich will über den Winter so viel planen, was ich alles machen will. Und so viel umprogrammieren, umplanen, sagen wir's so, dass nächstes Jahr einfach, dass ich weiß, was ich machen soll, dass ich weiß, was ich aufladen soll. Und dann wird's nächstes Jahr richtig geil. Ich will's euch versprechen. Ich kann's euch versprechen, wenn's nächstes Jahr noch dabei seid und ich will auf jeden Fall nächstes Jahr weitermachen, dann wird's euch überraschen, was ich alles verändern will. Und ich fahr jetzt eine kleine Runde, mal schauen, was sich heut ergibt, weil heut fahren wir schön, ich und meine Freundin. Un dann, weil die annern alle in de Arbeit sin, die, ja, mei, is halt scheiße, wenn ma Normalschicht hat oder wenn ma irgendwo bis um 5 Uhr arbeiten muss. Es is halt einfach blöd, aber mei, is halt so. Nächste Woch wieder Spätschicht und dann is halt der ganze Spieß wieder umdreht. Aber naja, wir hören uns, Leit. Bis dann. Servus. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.